Da guckst du. Monchi. Da guckst du. Monchi. Monchi. Hier. Ist schon blöd, seinen eigenen Namen zu rufen. Ja. 13 Kilo oder? 10 Wochen. Ja, das habe ich ja so ungefähr. Da ist ein Nuller noch hinten dran. Wir versuchen jetzt gerade mal rauszukriegen, warum der kleine Hund so einen schönen Namen hat. Ja, der Name kam, ja, wie der Blitz vom Himmel. Also mein Sohn, nee, wir sind vom Urlaub heimgefahren. Und dann habe ich so über meine vergangene Hunde nachgedacht, dass ja die Mona M war und der Merlin war ja M. Und da habe ich gedacht, die wird wohl der neue Hund heißen. Und 10 Minuten später sagt der Kleine auf der Rückbank: „Mama“, habe ich gesagt, „was? Weißt du, wie der neue Hund heißt?“ Habe ich gesagt: „Wie kommst du jetzt so drauf?“ Und dann sagt er: „Ja, ist mir so gerade so eingefallen, der neue Hund heißt Monchi.“ Und da war der Name geboren. Er sagt: „Okay, wenn jetzt sonst nichts anderes mehr kommt, dann heißt der Hund Monchi.“ Und ja, war es dann noch ein Rüde und da war der Monchi geboren. Habt ihr euch das wirklich gut überlegt? Ja. Ehrlich? Laut Aussage mancher Leute seht ihr euch sogar ähnlich. Mit dem Weiß hier und da. Ja, das stimmt. Das stimmt sogar. Ja. Kleiner Monchi. Kurzer Die Vergleich. Weißwurst. Der ist genauso motiviert wie du. Sieht so aus wie ich, oder? So, und was habt ihr euch vorgenommen mit dem Buch? Naja, erstmal, dass ein guter Hund raus wird, dass er hört und dass er mich begleiten soll zu der Musik Gut, manchmal. dann habt ihr keine Ähnlichkeit, weil der hört uns nicht immer. Ja, das sieht man ja dann, ob er hört. Bälle kann er auch schon gut. Ja, wie ein Dackel. Ja, hätte sich bei mir ja auch nicht anders aus. Das Monchi. ändert sich aber noch. Wie sieht's denn aus mit Schwanzwedeln und so? Ja. Genau. Aber doch, das graue Bärtchen da unten, das ähnelt schon ein bisschen. Da ohne. Da unten, gell? Da ohne. Wo genau? Zeig nochmal. Ich würde sagen, wir werden den Akt der Taufe jetzt vollziehen. Hä? Muss ich mich jetzt umziehen davor? Ja. Ist das ein heiliger Scheu über dir? Nein, ne? Wo ist mein Tasch? Je, jetzt wird's aber heftig. Ey. Braucht man. Aha, die brauchen wir. Jetzt krieg ich auch noch Sapperlatz. Halt mal still, da kannst du dann. Ist das nicht ein schöner Name für einen Hund? Nee. Doch, das ist ein wunderschöner Name. Das ist doch ein wunderschöner Name. Ja. Also ich muss dazu sagen, ich fühle mich ja geehrt. Ja. Ich dachte ja eigentlich, als ich die Nachricht gehört habe, dass es demnächst einen zweiten Monchi gibt, dachte ich ja, es gibt Nachwuchs. Also. Da ist ich aber nicht angeschränkt, der Bub. Willst du auch was dazu sagen, Peter? Oder halt du Scheiß? Das ist auch irgendwie. Aber dass es dann einen Hund gibt, wusste ich dann auch nicht. Wusste ich Nicht? Genau. Es gibt ein Tier, Monchi, so wie du. Das ist auch gut, glaube ich, wenn ein Hundename auf I aufhört, gell? Ja, auf jeden Fall. Mona, Merlin, na gut, das ist nicht, aber das ist kurz und knapp. Oder Merlin. Ja. Ah, hört mit I auf. Aber Monchi! Da guckt's gleich, siehst du? Monchi ist gut. Ah, ist das schön weich. Gell? Und die Haare gehen nicht aus, du kannst sie ziehen, geht nichts aus. Gut. Hund, Praktischer Hund. nicht bei dir. Bei mir nicht. Der ist ja noch Wurst. jung. Oh, ich versuche jetzt irgendwie die Flasche aufzumachen. Wenn ich das mit der Zähne aufmache, schießt mir das Ding in die Fresse. Warte mal. Wir müssen das faken. Achtung, Achtung, passt auf. Das ging früher so. Ich glaube, da bricht der Daumen Aufpasse. ab. Oh ja, das ist das Lückengott. So, Das kostet mein Freund. Hilfe. Jetzt pass auf. Ich taufe den Hund auf den Namen Monchi. Du darfst sogar trinken. Für die Erwachsenen gibt es jetzt Sekt. Jetzt bist du offiziell ein Monchi. Genau. Wir beenden den Gottesdienst mit dem Psalm 666. 666. Ja, the number of the beast. Steht hinter Da würde dir. ich sagen, der Harry sagt noch schnell einen Spruch auf. Harry? Sei nicht so spontan, Harry. Nee, Gehen wir aus der Sonne. ich habe doch ein Schweigegelübde abgelegt. Das Wasser ist drin, die Luft ist rein, die Sonne scheint. So sei es. So sei es. Ein Hoch auf uns. Auf der Monchi. Das ist ein Tröpfchen, ja? Ja, gut, neues. Gutes Neues. Echter Pelzer Sekt. Auf jeden Fall. Vertreten. So, mach, schenk ein. Ich Sucht quält mich wieder. Danke. Oh, tut mir leid. Das war dir. Das tut ja nicht leid, aber es macht nichts, ist okay. Pappjay. Das ist Schaumwein, das ist Schaumwein. Tabak, ich roll dabei. Oh, warte, warte, warte. Der Hund getauft. Jetzt ist er doch noch getauft, war er nicht? Ja, so. Alles für den Dackel, alles für den Club. Genau. Prost. Prost, dir sicher.